Froh locket nun, ihr Engel, ihr himmlischen Heere, froh locket, ihr Geheimnisse Gottes, und zum Siege des großen Königs soll erschallen das Horn des Heides. Nun freue sich auch die Erde, umstrahlt vom herrlichen Licht und leuchtend vom Glanze des ewigen Königs, spüre sie wie alle Ernten, nur ungewichen ist von ihr das Dunkel. Es freue sich nun auch die Kirche im Schmuck solch herrlichen Lichtes, und der Lobgesang vieler Völker erfülle das Haus unseres Gottes. Wohl an, denn ihr steht vor dieses Lichtes wunderbarer Klarheit, rufet mit mir an die Barmherzigkeit des Allmächtigen Gottes.